Tatsächlich. Was? Hat's gewirkt? Total. Na, das ist ein Tipp, den haben wir von so einem ganz alten Theaterhasen gekriegt, gell, so ein Schauspieler, der hat gesagt, wenn sie nicht aufhören mit dem Klatschen, gehst mit dem Hut außi, gell, dann ist gleich eine Ruhe. Und tatsächlich. Ich weiß nicht, an was liegt, aber ein Hut hat irgendwie in der Richtung eine ganz eigene Wirkung. Ja, also wir haben auf die Art jetzt jedenfalls noch Gelegenheit, Ihnen ein kleines Lied mit auf Ihren weiteren Lebensweg zu geben. Es ist ein Lied auch für die schweren Momente im Leben. Falls Sie sowas kennen sollten, wissen Sie, so Momente des Selbstzweifels, wo man vielleicht gar nicht weiß, ob man einmal eine Spur hinterlassen wird, wenn man mal einmal. Und Sag einmal, redst du noch länger, weil das schaut blöd aus, wenn ich da immer da so runter. Ja, ich hab mir's auch schon gedacht. Das ist Wie e Schnecken zieh ich hinter mir e rotzige Spur. Wie e Schnecken zieh ich hinter mir e rotzige Spur. Und vor mir is alles noch ganz trocken. Aber des rotz ich